Hochzeit mit Hindernis Nasse Panne vor der Familie Die schäbigen Toiletten sind schuld daran, dass sie sich unfassbar vor der Familie ihres neuen Freundes blamiert. Denn obwohl sie furchtbar dringend pinkeln muss, kann sie sich nicht überwinden, sich auf eine der heruntergekommenen Kloschüsseln zu setzen. Lieber versucht sie, es weiterhin einzuhalten. Mit beschämend nassem Ende. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen auf unserer Homepage edition-aurum.de